Okay, es heißt jetzt Showdown. Es gibt den entscheidenden Bossfight. Ja, pass mal auf. Erst einmal durchlone. Und Muni, geht das? Ja, pass auf, wir haben den Colt, dann haben wir die Panzerabwehrkanone, das MG 42, den Panzerschreck und 11 Granaten. Ja gut, dann tät ich sagen, wir starten. Hey, schau dir das an. Und das ist er, gell? Bleib in Deckung. Und der Bossfight ist scheiße einfach. Wir müssen grad auf den Typen einschießen, bis er umfällt. Getroffen. Und immer fleißig in Bewegung bleiben. Und bringt uns um. Jawohl. Okay, du wechseln. Auf die Panzerabwehrkanone. Hey, dort Raketen. Der Hund, der. Lad nach, Kumpel. Hey. Das erste Mal schon geschädigt, gell? Aber das müssen wir noch öfter schaffen. Andere Richtung. War das ein Treffer, ha? Alter, lad nach. Oh Gott, ich häng fest. Stehen bleiben ist schlecht, gell? Weil der schießt Granaten. Hey, pass auf. Schnell mit rein. Muni sammeln. Medikit. Okay, ist wieder fit. Haben wir ein bisschen getrödelt, gell? Jawohl. Wir sind auf einem guten Weg. Okay, noch einer. War ein guter Treffer, ha? Und noch einer. Ich glaub, wenn er das Schutzschild hat, können wir ihn nicht beschädigen. Scheiße. Ich bräuchte noch ein bisschen Muni, ha? Für die Panzerabwehrkanone. Das war's. Ich steig um auf das MG 42. Ja, triff ich den, ha? Jemand schon. Oh Gott, falscher Abgang. Zu nah im der, dann bringt er mich um. Das war mehr als Oh Gott. Jetzt holt er scheißen. Der hat einen Dünnschiss. Kann nicht sein. Okay, check das. Jetzt hat er auf jeden Fall einen Kurzen in der Hosen. Jawohl, das Game is vorbei und die Welt is gerettet. Zudem kimmt jetzt noch der Abspann. Tja, bei Fragen, Vorschlägen, Kritik und so weiter kennt ihr mir natürlich bei Facebook schreiben. Ansonsten jetzt abschalten, denn es gibt nix mehr. Bis dann und Servus.